Vor 24 Jahren gab Gott uns einen Sohn. Wie froh wir damals waren, aber auch jetzt sind wir es ebenso. Ich seh dich noch wie heute, wie lagst du süß in meinem Arm, wie zärtlich ich zu dir mich beugte, du fühltest dich so weich und warm. Ich konnte Stunden dich beobachten, dich streicheln, küssen, drücken an die Brust und du lagst friedlich und geborgen und ich genoss die Zeit bewusst. Gott schenkte dir noch fünf Geschwister, du hast viel Zeit mit ihnen doch verbracht. Mit vier Brüdern, einer Schwester hast du viel unternommen, geredet und gelacht. So ging ein Jahr nach einem anderen und heute bist du 24 Jahre. Wo sind die Jahre nur geblieben? Du warst vor kurzem doch noch klein. Heute bist du, Simon, schon verheiratet, hast eine liebe, hübsche Frau. Dem Jesus bist du auch begegnet, bist sportlich, intelligent und schlau. Wir feiern unsere Geburtstage zusammen, weil du einen Tag nach mir Geburtstag hast. Dort sind wir alle stets beisammen. Dann wird gedankt, gefeiert und gelacht. Ich wünsche dir, lieber Simon, alles Gute. Möge Jesus dich mit Sarah leiten, mit Gottes Liebe seid umhüllt. Halt seine Hand, du immer feste, was dich im Leben nochmal treffen mag. Mit Jesus leben ist das Beste. Sei dankbar, froh, zufrieden, jeden Tag. Vor 24 Jahren gab Gott uns einen Sohn. Möge Jesus dich mit dir, lieber Simon, als Jesus Christus. Bis zum nächsten Mal. Mit Jesus, bis zum nächsten Mal. Tschüss. Vielen Dank.